Du warst mehr als dein Vater, sagt, du bist leider mit 70 gegangen. Wir fragten uns alle, was fangen wir ohne dich an. Sagte ich auch Stiefvater zu dir, du spendierst es mir, mein erstes Bier. Mit sechs Jahren hast du mich zum Fußball geschickt. Beeindruckt habe ich dich damals nicht. Dann fing ich mit Tischtennis an. Du sagtest mir, wenn ich 18 bin, fange ich bestimmt zu saufen an. Wie das nach den vielen Jahren in meinen Ohren klang. Du warst mehr als dein Vater, sagt, du bist leider mit 70 gegangen. Bist du alle zwei Jahre ein Neuwagen gefahren. Darauf habe nicht nur damals ich gestanden. Die Erdrunde um den Block und du zeigtest mir noch Frauen in meinem Alter und die hatten einen anderen Rock. Du warst der Grund, warum ich ging damals zum Bau. Wie du wollte ich sein, nämlich schlau. Bis heute fand ich noch keine Ehefrau. Du warst mehr als dein Vater, sagt, du bist leider mit 70 gegangen. Die ganze Familie fragt sich, was fangen wir ohne dich an. Es sind jetzt zwei Jahre ins Land gegangen und die Verantwortung hat sich unsere Mutter umgegangen. Sagte ich auch Stiefvater zu dir und war mit 17 alleine hier, verlassen konnte man sich immer auf dir. Öfter war die ganze Familie hier, das machte mich dann stolz hier. Du warst mehr als dein Vater, sagt, du bist leider mit 70 gegangen. Die Familie fragt sich, was fangen wir jetzt bloß an. Fehlen tust du uns alle, es gibt zum Beispiel niemand mehr, der unsere Mutter sagt, das ist eine Falle. Fehlen tust du uns alle, bin ich im Leben auch nicht so weit gekommen wie du. Mit diesem Text mache ich die Lücke zu. So.